Ich wünsche euch einen wunderschönen guten Morgen. Wenn ihr heute eure Wohnung verlässt, dann schaut herum und bewundert die wunderschöne Mutter Erde, was sie uns alles bietet. Die gute Luft, die ihr atmet. Die wunderschöne Natur, die ihr seht, vielleicht an Blumen, an Park, wo immer ihr auch geht. Oder vielleicht ist auch ein kleiner Teich in der Nähe. Und die Tiere, sagt Danke dafür, dass ihr in dieser wunderschönen Erde leben könnt. Seid euch bewusst, wie schön es hier ist. Heute auch wieder eine wunderschöne Affirmation. Ich bin im Einklang mit der reichhaltigen Natur des Universums. Und somit wünsche ich euch einen Tag voller Wunder und Segnungen. Eure Gabrieli